So ein Auto mit über 600 PS, das musst du hören. Genau so muss das klingen. Bevor du es überhaupt siehst. Kannst du noch mal einen Gasstoß geben, bitte? Das ist zum Beispiel das, was mir zum Beispiel nicht gefällt. Ich habe die letzten 2 Tage tatsächlich nie so gut geschlafen. Der allererste Prototyp ist jetzt erstmal fertig. Aber es ist ein V8. Ich finde, man soll das hören. Es wird dann eine asoziale Version geben. Aber es klingt mega, es klingt wirklich geil. Aber Le Grande Finale anhören. Safety first, anschnallen, Beste.